Mama! Die Schweiz gibt's. Und es wird es auch immer geben. Und da dagegen ist nichts zu sagen. Und auch wenn von oben gehen, wie mehr Schwaben einwandern, so ändern die noch lange nichts am Fakt, dass die Schweiz fakt. Die Schweiz fakt und wie sie fakt. Und sie fakt genau so, wie sie ist, mit all ihren Dialekten. Aber kaum kommen die Germanen hier an, noch glaubt der Schweizer, dass er jetzt den Dialekt verlieren muss. Die Muttersprache negieren und Hochdeutsch parlieren, so gut es halt geht, weil ihn sonst der Schwab nicht versteht. Es hat natürlich bei den Deutschen schon etwa die Sorge, die meinen, sie seien wahnsinnig wichtig. Und die tun nachher, als wäre es nicht richtig, wenn ich schwätze, wie es mir passt. Aber auch wenn sie mötzeln und trötzeln und täubeln und zwängeln und drängeln und grennen und klönen und stöhnen, ich bleibe dabei. Meine Muttersprache muss es sein. Alles andere ist zum Bäcken und dann nicht nur ein klein. Wie? Ah, ihr seid nicht von hier. An ihr Bäcken und Herrigen gehört euch Kessel, wegen dessen müsst ihr nicht so tun. Machen vorne die Lücke zu, ja genug. Ich mache euch Deutsch gar nicht hören. Also wenn ich jemanden wüsste, der gehören schnurren, dann böre ich auf Zürich. Die schnurren auch blöd, die passen mir auch nicht, aber die verstehen mich wenigstens und müssen nicht immer fragen, wie bitte was? Ich muss einfach nicht, wir müssen anzupassen, ich hasse das. Ich meine, wenn ich jetzt ins Welschland gehe, dann frage ich ja nicht jeden Dritten, wie bitte? Nein. Ich bin dort schliesslich nicht daheim, irgendwo hinter Palaisieu, und auf einem Palaisieu, und auf einem Les Oreilles, und auf Papeur, und auf einem Guerre au Soleil, und parle le français. Gseh, so geht das, und nicht wie bitte was. Es heisst übrigens auch nicht wie bitte, es heisst he. Und es heisst nicht grüezi, es heisst grüssen. Also ehrlich, alles sagen sie falsch. Und wir passen uns auch noch an. Ich mag das nicht haben, wir haben doch so schöne Wörter. Aber die gehören dann fast nicht mehr wegen diesem deutschen Gestürm. Ich meine, ein Beispiel. Es heisst nicht ausruhen, es heisst leuen. Oder meinetwegen Fulenzen. Oder ihr Schwänzen. Oder Schwanzen. Den ganzen Tag am Ranzen liegen. Und lesen wir. Ja, lesen wir. Nicht etwa stricken. Wer sagt, der Strick der tickt doch nicht ganz richtig. Nein, lesen wir längt. Aber ich kann euch sagen, leck ist das langweilig. Das lesen wir lieber, würde ich lesen oder lauern. Oder noch besser braschauern, plagieren und bluffen. Und nicht etwa angeben. Aber eben. Das finden die Deutschen nachher wieder daneben und tun sich beschweren, eher enttäuschend. Aber sie können ja nicht einmal richtig zickeln, die Grausnickeln, oder? Sie können sich nur beschweren und nicht kehren und kiffeln und niffeln und nisten und nesten und mosten und posten und kosten. Tut es nichts, wenn man ein schönes Berndeutsch redet. Ihr seht, mir geht es um die Mundart. Also ich meine, ihr gehört, wir stören zum Teil die Germanismen. Und den Deutschen kann ich es manchmal schon ein bisschen gönnen, wenn sie nicht gerade alles kennen, was wir so plaudern. Ja, ich bin voll der Meinung, dass wir unsere Ausdrücke behalten sollten. Und wenn sie halt den Kehren, wie bitte was, dann erklären, dass man einfach jetzt nicht alles übersetzen kann. Ja, das kann ich dir aber schon. He? Ich bin jetzt auch schon 5 Jahre da, gell? Aha, der übersetzt doch mal klüngeln und knusten und kaffeln und kehren und kätschen und kläffeln und kläpfen und bescheissen und trölen und bökeln und flodern. Und schon sind sie wieder überfordert, die Löhle. Ja, ihre Kinder tun halt... Ich meine... Ist ja klar, oder? Ihre Kinder tun halt auch nicht Schwing wie Löhlen und Säulen und Sünnel und Mümmel und Tümmel und mit Gigampuriti Plampen musst du gar nicht erst kommen. So. Und kommst du doch einmal zum sprachlichen Supergau. Und wir alle haben das Deutschvirus verwünscht. Von mir aus. Dann werden wir den Deutschen die Liebe künden und gehen ins Graubünden, wo die Welt noch normal ist und lernen Rätoromanisch. Ach, ihr seid so gemein. Buona notte, e dorma bene.